Was glaubst du denn, wer sich seit 2 Jahren um Freddes Stiftung für die Opfer des Börsencrashs aus seinem Yachtclub kümmert? Nur weil ich einen wohlhabenden Mann geheiratet habe. Es waren 3 wohlhabende Männer. Papa hat ja auch 2 Frauen. Weil die erste ihn wegen eines Dattelimporteurs verlassen hat. Da hat er doch schon seit 2 Jahren ein Verhältnis mit seiner um 30 Jahre jüngeren Zugefrau. Lass meine Mutter aus dem Spiel. Immerhin hatte meine Mutter den Mut, ihr Leben zu ändern, anstatt sich umzubringen. Das Haus in der Schweiz, hat er das eigentlich vermietet? Wenn du damit andeutest, dass du mit deinem Winkeladvokaten dort einziehen willst, dann vergiss es. Freddy wird mich verlassen. Oder ich ihn. Ach, was spielt das schon für eine Rolle? Ich wette, Nummer 4 steht bereits auf der Matte. Weißt du, ich hätte mir es damals schon denken sollen, als er mir diesen billigen Verlobungsring schenkte. Du, 900 Silber, der läuft doch schon an. Sowas kann ich mir doch in jedem Ramschladen kaufen, und zwar selber.